Milo ist gelb, ich bin rot. Ich glaube, am Anfang muss man schnell rutschen. Ich glaube, bremsen kann man. Viel zu schnell. Rutschen. Weißt du, wie ich meine? Fuck. Bremsen kann man so, aber noch mehr dazugeben ist schwierig. Wie sieht das aus? Das nervt mich so sehr. Ich bin so schlecht, Chat. Schau mal das an. Nächste Runde, Ready? nächstes Glück. Milo? Ja? Er ist hier schnell. Das ist gut, das ist gut. Hätte man mehr wischen müssen. Aber der ist genau in der Mitte. Shit. Mein zweiter Wurf. Ey, Chat, das ist actually anstrengend. Digga, wie es dich gelitzt hat. Nee. Digga. Das war mein Fehler letztes Mal. Die kommen nicht mehr rein. Die kommen rein, habe ich schon immer gesagt. Ich habe gesagt, die sind richtig gut. Komm, ich mach auch. Komm, komm. Ah! Nee, ja egal. Boah, wie der aber noch Wie der noch gegangen ist, trotzdem. Fuck. Aber sieht gut aus oder nicht? Ja, der ist besser. Ja, auf jeden Fall von der Richtung. Und jetzt dreht er, jetzt fängt er an zu drehen. Der ist zu schnell. Nee, ich glaub nicht. Nee. Soll ich wischen? Wischen, wischen. Wisch, wisch. Ja. Damn. Moin Leute. Ich bin's, Tim. Geil. Er war gut. Abfahrt 3, 2, 1. Nee, der geht nach links. Ich wollte den eigentlich den anderen hitten. Aber, ja, aber warte, warte. Nee, nee. Ja, das ist zu schnell, oder? Nee, nee, ich wollte eigentlich den hitten. Das ist zu schnell. Ich schaff's einfach nicht. Ich bin ich jetzt rein zu dribbeln. Ich hab einen super schönen Namen. Okay, jetzt bin ich gespannt. Der ist zu stark, ne? Ich glaub, ja. Ah, Digga. So blöd. Aber ich hatte auch das Gefühl, der ist schnell. Ja. Man kann es so nicht abschätzen. Nur ein bisschen. Curling ist doch dieses Spiel für Rentner und Kanadier. Genau das ist es. Das haben sie geil zusammengesteckt. Schon wieder? Nee, der kommt noch, oder? Innen? Soll ich innen wischen? Okay, krass. Hätte ich niemals gedacht, dass der so noch kommt. Ich habe meine eigene Niederlage reingewischt. Denkst du? Ich weiß nicht. Nee, auch nicht, muss nicht sein. Da kann man noch viel machen. Hier mit der Mitte. Was reinballern, Chat. Der war gut, let's go. Probier jetzt gleiche Richtung zu werfen wie Maelo. Und jetzt das Drall, okay. Und vielleicht kann ich seinen irgendwie wegknocken. Ja, der kommt. Ah, bitte nicht weiter rüber. Wischen! Wischen! Ich komm, ich mach auch. Scheiß drauf. Wischen! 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 Oh. Ja! Schau mal! Ja! Was? Digga! Grüße gehen raus an meine Mutter, die mich immer supportet hat auf meinem Weg. Digga! Maelo muss jetzt eigentlich entweder auch hier oder halt irgendwie alles wegbouncen. Ich baller einfach mitten rein, Chat. Voll Tempo. Okay, Maelo kommt mit einem Goofy-Abwurf, mit Speed. Oh, der will alles weg. Der kommt gut, der kommt gut. Ja, der kommt gut. Nee. Bitte rüber, geh rüber, geh rüber. Ja! Schade, aber gut. Immerhin aber einer sehr, ist weg. Sehr gut, Digga. Digga, wir haben jetzt schon die Tactics drin. Wir sind schon viel mehr drin jetzt. Wolltest du umspielen oder wolltest du den wegtacken? Nee, oder? Ich wollte im besten Fall beide, aber einer ist schon gut. Okay. Wolltest einfach irgendwie rein, Nee, irgendwie einen von deinen weg. Ja, so. Ja. Das war das Ziel. Sehr gut. Jetzt müssen wir taktisch denken. Ich werde jetzt eine Garde stellen. Wie die Schweizer Garde in fucking Vatikan. Hätte auch komplettes Eigentor sein können, Digga. Komplett. Aber war ein bisschen gepokert, sage ich ehrlich. Oh. Da musst du... Digga. Nee, da kommst du nicht rein. Ich glaube, so viel kann man nicht rausholen, glaube ich. Du musst ganz unten so halten, weißt du? Ja. Was soll ich nochmal mitten rein, Chat? Wir haben beide noch drei. Chat, ist es geil zum Zuschauen, ist es spannend? Zum Spielen ist geil, aber kommt das rüber zu Hause? Okay. Goofy Rentner Arschbart. Oh, der kommt perfekt. Der kommt perfekt, der kommt Oh, der perfekt. kommt gut. Digga, der kommt perfekt. Der kommt perfekt. Nee! Let's go. Let's go. Komm rein. Egal, ob er rausgeht. Ja, ist das noch drin sogar. Damn. Boah, Digga, was für eine Runde. Digga. Digga, wie du das jetzt gemacht hast. Das ist zwei perfekte Würfe. Alles gecleart hier. Damn. Let's go. Aber Milo hat Doch, nicht bei nur für mir sich das Loch geöffnet, sondern auch für uns. 3, 2, 1. Okay. Doch, der kommt gut. Der ist zu schnell. Der kommt, der kommt. Der ist richtig gut. Sehr gut. Das ist krass. Was? Vier perfekte haben wir jetzt, ne? Ja, viermal perfekt. Boom, Digga. So. Naja, die Kanadier haben schon damals gesagt, yeah, I think this 80 Toronto will win this game, you know what I'm saying? Gomme Mode on, lol. Okay, aber jetzt weiß ich nicht, wohin. Kannst du machen, ja. Nee, Ja, diesmal nicht. Ich würde. Doch? Lass, der ist sehr gut. Der ist sehr gut. Musch. Nee. Nee, schade. Da geht sogar raus. Ja, out hatte ich auch gedacht. Aber Ansatz war gut. Schade, Jack. Aber es ist mega close die ganze Zeit. Ist krass, ist geil. Ich finde es mega nice so. Ich probiere jetzt wieder rechts eine Garde zu stellen dort. Wird Dort, wo jetzt- Maelo steht, vorne dran ein bisschen. Er wird jetzt Garde machen, aber mega schwierig, muss ich sagen. Er wird jetzt rein Baran probieren. Abbaut, okay. Bin ich mega gespannt. Auch der kommt gut. So von der Optik kommt er gut. Und er ist am Wischen, er ist am Wischen. Komm, Er wischt komm, ihn rein, er wischt ihn rein. komm. Und hier eine Ja, okay. Protection hin. Das bringt gar nichts. Der bringt gar nichts. Wirklich? Ja, das ist vielleicht Okay. egal. Okay, Milo ist letzter jetzt, ne? ja. Dann nur noch den. Ich zeige euch jetzt mal, wie Milo so wirft. Dann seht ihr das mal. Okay, was ist die Taktik? Ich glaube einfach rechts oben und probiere selber Bullseye zu machen. Ja, aber dass ihr das mal seht, Chat, wie schwierig das ist. Das ist die Perspektive, die man hat. Schau mal, So, was man sieht. Nix. das sieht man. Ah, ist zu fest. Wisch Ist links, zu wisch fest. links, dass sie vielleicht nach hinten. Ne, das ist zu fest. Viel zu fest. Okay. Schade, Chat. Ja, GG. Ich mache noch kurz die Victory Mach. Lap. Kannst du auch kurz filmen, bitte? Ja, so, man nimmt hier den Stock dann. Dann haben wir hier den Stock und dieser Fuß rutscht extrem, schau mal. Und dieser nicht. Dieser ist stabil. Und dann geht man so nach vorne. So, stabilisiert man sich mit dem hier, dann kann man so rutschen und ist einigermaßen stabil. Und dann rutscht man so. Ich will noch einen reinsetzen. Ich will jetzt nicht hier Victory Lap machen, das ist scheiße. Was ist das? Ja, ist einfach dumm, den Stein werfen, dass Ach so. ich gewinne. Ich probiere langsam nochmal so rein. Ja. Okay. Oh. Achtung, Achtung, Achtung. Ich muss wischen, ich muss wischen. Geh. Ah, so. Hier rüber, rüber. Es ist so anstrengend. Digga, GG. Wischen. Extrem anstrengend. Das hier schaffe ich eben. Hat er vorhin gehittet. Das war meiner. Das dort hinten hatte ich auch noch. Wir haben viel, viel getroffen diese Runde. Das war geil. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Video auf dem besten Zwei-Kanal von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Und dann spielen wir Federball. Okay. My heart just got stuck.